Wasser! Mutter, hilf mir, es ist so heiß! Mutter, hilf, es ist so heiß! Oh, ich will wieder zurück ins Wasser. Warum lässt du mich nicht leben, wie es mir als Fisch vorherbestimmt ist, als Bewohner des Wassers? Nicht doch. Weine nicht, mein Kind. Die Hitze wirst du nur vorübergehend spüren. Du wirst dich daran gewöhnen. Und es gehört sich nicht für eine Königin, ein Versprechen, das sie einmal gegeben hat, zu bereuen. In dem Moment, da ich mit dir schwanger war, wurde die Aufgabe, das Wasser, die Erde und die Natur zu schützen, in deine Hände gelegt. Als das Fruchtwasser brach und aus meinem Schoß floss, begann dein Leben auf dieser Welt. Als du meinen Leib verlassen hattest, gefolgt von der Nachgeburt, die ich den Schoß der Erde überstellte, war damit das Zeichen unseres Versprechens gegeben. Aber warum denn ich? Gehören denn nicht die Erde, das Wasser, das Land und die Natur allen Geschöpfen? Alle Geschöpfe müssen die Verantwortung, sie zu wahren, tragen. Es ist ungerecht, wenn sie nur mir zukommt. Bin ich nicht deine Tochter? Warum schickst du mich fort, Mutter? Nicht doch, mein Kind. Weine nicht. Welche Mutter möchte schon, dass ihr Kind im Unglück lebt? Als ich mit deinem Vater verheiratet wurde, fühlte ich, dass ich nicht mit ihm, sondern mit meinem Schicksal die Ehe einging. Hat die Sonne